eines Tages, als sich Lars und Brauny wieder einmal an der Schneegrenze trafen, war Brauny ganz aufgeregt. Heute ist der richtige Tag. Der richtige Tag? Um die Geister des Waldes zu sehen. Komm mit! Bald kamen sie an eine große Baumhöhle. Wohnt da der Geist drin? Fragte Lars ein wenig ängstlich. Ja, der Baumgeist. Ich schau mal, ob er da ist. Hallo, jemand zu Hause? Großer Baumgeist, wo bist du? Als Lars hörte, dass niemand antwortete, stieg er Brauny hinterher. Baumgeist, wo bist du? Wer wagt es, mich zu rufen? Ich, Brauny. Was willst du? Ich will dir meinen Freund Lars Eisbär vorstellen. Ein Eisbär? Wow! Einen Eisbären habe ich lange nicht mehr gefressen. Das darfst du nicht. Er ist mein Freund. Komm her, Eisbär, damit ich dich besser fressen kann. Aber vorher nehme ich einen Braunbären als Vorspeise. Jetzt hast du mir aber einen Schrecken eingejagt. Besser, als wenn es wirklich der Baumgeist gewesen wäre. Deine Geister gibt's sowieso gar nicht. Doch, ich zeig dir jetzt den Feuergeist. Wir müssen trockene Zweige zusammensuchen, sonst kommt er nicht. Bald hatte Brauny jede Menge trockener Zweige aufgehäuft. Er zeigte Lars ein Stöckchen und rieb es auf einem trockenen Holz. Es geht, wir schaffen es aber nur zu zweit. Da nahm Lars das Stöckchen und Brauny hielt das Holz fest. Plötzlich stieg ein kleines Wölkchen von der Spitze des Stöckchens auf. Schneller, Lars, schneller! Brauny legte trockenes Gras auf das Holz und pustete nach Leibeskräften. Wir können ja wirklich Feuer machen. Juhu! Siehst du, wie der Feuergeist tanzt? Ich sehe nur Feuer und Rauch. Jetzt bräuchten wir nur noch einen Fisch zum Braten. Genau! Ich weiß, wo es die leckersten Fische zu fangen gibt. Und schon war er unterwegs. Aber verbrenn dir nicht die Pfoten. Nein, nein. Murmelte Lars und legte aber noch ein paar Äste auf. Das Feuer knisterte. Lars nahm ein Stöckchen aus dem Feuer, um die schöne Flamme besser anschauen zu können. Währenddessen war Brauny schon eifrig beim Fischefangen. Lars spielte mit dem Feuer, aber Aua! tat das weh. Er sah nicht, was mit seinem Feuer passierte, denn er war viel zu sehr damit beschäftigt, seine Pfote zu kühlen. Brauny! Brownie! Rief er. Aber Brauny war weit weg. Erst als seine Pfote nicht mehr so weh tat, bemerkte Lars, was er angerichtet hatte. Hilfe, Hilfe, Brownie! Komm schnell, dein Wald brennt! Endlich hatte Brauny den Fisch gefangen. Das Feuer wurde größer und größer. Es war nun schon mehr als Eisbär hoch. Und Lars wusste nicht, was er tun sollte. Feuer, geh weg! Aber das Feuer hörte nicht auf ihn. Lars setzte sich hin und weinte. Deshalb konnte er nicht sehen, wie schnell Brauny angerannt kam. Endlich, da bist du ja. Heul nicht, hilf mir lieber. Nur mit viel Erde können wir das Feuer ersticken. Und gemeinsam löschten sie das Feuer. Und dann machten sie es sich doch noch gemütlich. Mit Fisch in Waldkräutern und ganz ohne Geister.